Wie wird es mit Infinity Nikki weitergehen? Was erwartet uns in Version 2.3 und wann wird die Hauptstory weitergehen? Das schauen wir uns in diesem Video an. Wenn dich das interessiert, bleib auf jeden Fall gerne dran. Ich bin Cinnamon und wenn du auch ein Infinity Nikki Suchti bist und keine spannenden News, Guides, Tipps, Tricks, Vermutungen und Spekulationen zu Infinity Nikki verpassen möchtest, dann lass auf jeden Fall gerne ein Abo und ein Däumchen da. Wir haben auch einen Discord-Server, wo wir eine richtig große, cozy Infinity Nikki Community sind mit Hilfe-Channel, Tipps, Tricks, Bilder-Channel und vielem mehr. Also falls du Lust und Laune hast, schau auf jeden Fall gerne rein. Es ist bereits von seitens Infold bekannt, dass sich Version 2.3 unter anderem auch sehr auf den Baumodus fokussieren wird. Momentan haben einige Leute das Problem, inklusive mir, ihr seht das hier oben, ich blende mich mal ganz kurz hier aus für Demonstrationszwecke, und zwar hier gibt es diesen Bug, Schema wird überprüft und somit ist es dann nicht möglich, dass andere Nickis unser Grundstück besuchen können. Ich gehe schwer davon aus, dass spätestens mit Version 2.3 dieser Bug behoben wird. Das ist aktuell sehr, sehr ärgerlich. Ich habe jetzt hier extra quasi mal dieses Haus hier aufgestellt. Man kann versuchen, in dem Fall, dass man einzelne Gegenstände löscht, hin teleportiert, her teleportiert und so weiter und so fort. Ab und an funktioniert es, ab und an nicht. Ich selber hatte die Situation, dass man mich nicht besuchen konnte. Ich habe dann ein einziges Pflänzchen gelöscht. Dann war dieser Bug quasi wieder aufgehoben. Ich hatte aber auch ein Community-Mitglied, wo ich quasi eine Inseltour machen wollte, wo es einfach nicht möglich war, dass ich ihre Insel besuchen konnte, weil es eben leider diesen Bug gibt, dass dann quasi dieses Schema ewig lang überprüft wird. Also das gehe ich einmal ganz schwer davon aus, wird mit Version 2.3 behoben sein. Was bereits bestätigt ist, ist, dass ab Version 2.3 wir die Möglichkeit haben, die Badewanne unter anderem auch auf unserem Heimatgrundstück zu platzieren, sowie auch diese Sitzkissen hier. Ich habe hier leider nur die Häschen-Variante, es gibt aber auch noch eine, ich glaube es war eine Pinguin-Variante, nagelt mich jetzt nicht so sehr darauf fest. Funktional sind sie aber beide dieselben, das heißt, diese beiden werden dann möglich sein, dass wir auch in unserem Heimatgrundstück platzieren können, und sind wir uns ehrlich, dafür brauchen wir ja auch die Badewanne, weil es ist natürlich sehr, sehr praktisch, dass Nikki on the go in ihr Blubberblasenbad hier reinsteigen kann mit traumhaften Blick über das alpine Hochgelände und kann hier entspannt ihr traumhaftes Bad nehmen. Aber unter anderem wollen wir natürlich eine Badewanne auch auf unserem Heimatgrundstück platzieren. Was könnte das für die Zukunft bedeuten? Aktuell, wenn ihr diese Items erworben haben solltet, die gab es nämlich im Shop und wir fahren hier mit der Maus drüber, seht ihr hier auch, das hat nur den Tag Dekoration, also unter der Überschrift Häschen Sitzsack. Ich kann jetzt nur nicht mit der Maus rüberfahren, sonst geht nämlich hier das Pop-up weg. Habt ihr hier den Tag Dekoration. Wenn ich jetzt zum Beispiel auf eines der 5-Star-Items gehe, die aus einem Banner gepullt sind, dann seht ihr hier nämlich die Tags Dekoration und auch Möbel für zu Hause. Das heißt, das ist immer ganz, ganz wichtig, wenn man sich eben diverse Items holt und man hat vor, das eigentlich bei sich zu Hause zu platzieren, dass ihr da generell immer auch drauf achtet. Ich finde, das ist auf jeden Fall schon ein Schritt in die richtige Richtung, beziehungsweise bin ich persönlich der Meinung, dass es generell sehr, sehr wichtig wäre, dass wir alle unsere Möbelstücke auch auf dem Heimatgrundstück platzieren können. Wie unter anderem zum Beispiel auch hier der Hexenkessel, das wäre auch ein ganz nettes Item, das gab es ebenfalls mal im Shop zu kaufen, wenn wir das aufstellen können. Oder unter anderem die Wippe wäre natürlich auch ein ganz nettes Item. Und hier unter anderem auch dieses Kaffeeset habe ich jetzt auch noch hin platziert. Ich muss ganz ehrlich sagen, ich habe mir das tatsächlich, das kam ein Update vor der Heimatinsel raus, habe ich mir das tatsächlich geholt, weil ich gesagt habe, oh, das will ich unbedingt auf meinem Heimatgrundstück aufstellen. Und das finde ich nach wie vor sehr, sehr schade, dass das nicht möglich ist. Ich persönlich finde, es sollte prinzipiell möglich sein, dass wir alle Items, die wir aufstellen können, auch auf unserem Heimatgrundstück platzieren können. Ich persönlich stelle die eigentlich fast gar nicht in der Open World auf. Ganz, ganz selten vielleicht mal zum Foto machen. Aber da finde ich einfach, wäre es auf jeden Fall richtig, richtig toll, wenn wir hier künftig einfach
alles aufstellen können. Infold Games hat uns bereits angekündigt, dass mit Version 2.3 das Item Limit bzw. hier heißt es ja das Load Limit wohl erhöht werden soll. Vielleicht ist es dem einen oder anderen schon aufgefallen, aktuell ist es ein bisschen, sagen wir mal, freundlicher geworden, wenn es darum geht, Items zu platzieren. Und ich habe mich hier jetzt mal auf die Suche gemacht, weil mich tatsächlich interessiert hat, was ist denn da jetzt tatsächlich passiert, und vielleicht hilft diese Information auch dem einen oder anderen, wenn es dann künftig darum geht, weiter Dinge zu dekorieren, was denn hier jetzt tatsächlich passiert ist. Aktuell ist nämlich Folgendes passiert. In Infinity Nikki, ich nenne es das Item Limit und ich glaube, jeder weiß, was damit gemeint ist, aber hier wird das Ganze ja quasi nach Gewicht berechnet. Momentan ist Folgendes passiert mit der aktuellen Version, dass für einige Items quasi dieses Gewicht reduziert worden ist in unterschiedlichen Prozentanzahlen für die jeweiligen Kategorien. Deshalb ist vielleicht schon dem einen oder anderen aufgefallen, wenn ihr ein Grundstück habt, wo sehr, sehr vollgefüllt war mit Dekoration, dass jetzt auf einmal dann doch wieder mehr Platz verfügbar ist. Das liegt einfach daran, weil für sehr viele Items eben quasi diese Gesamtbelastung reduziert worden ist. Generell, falls ihr es noch nicht gewusst habt, diese Gesamtbelastung kommt immer darauf an, welche Items ihr so platziert, und da gibt es natürlich unterschiedliche Farben. Es gibt Items mit einem grauen Hintergrund, es gibt Items mit einem blauen Hintergrund, es gibt Items mit einem lila Hintergrund und es gibt Items mit einem rosa Hintergrund. Hier baut sich das Ganze folgendermaßen auf. Sämtliche Items mit einem grauen Hintergrund haben am allerwenigsten Gewicht. Hier wird ja alles im Load Limit gerechnet. An zweiter Stelle kommt dann alles mit der blauen Farbe. Die haben dann schon etwas mehr von diesem Load Limit. Weiter geht es dann mit der lila Hintergrundfarbe, und am allermeisten im Gewicht brauchen Items mit einem rosaroten Hintergrund. Ihr könnt es auch zum Beispiel hier ganz einfach sehen. Viele Leute haben ja immer wieder gesagt, wegen den 5-Star-Items, dass sie es gar nicht schaffen, alle aufzustellen. Die haben nämlich alle den rosa Hintergrund, das heißt, die haben am meisten Load Limit. Das heißt, vielleicht hilft euch auch diese Information künftig fürs Dekorieren, wie ihr gewisse Dinge angehen wollt. Einige, die meine Bauvideos unter anderem verfolgt haben, haben ja auch gesehen, dass ich relativ schnell an mein Load Limit geraten bin, obwohl ich gefühlt auf der Insel gar nicht viel platziert habe. Das liegt unter anderem eben auch daran, weil ich sehr, sehr viel von den lila und blauen Items verwendet habe, und somit bin ich sehr, sehr schnell an die Grenzen geraten. Hier hat uns der Entwickler eben für die Zukunft bereits bekannt gegeben, dass angeblich mit Version 2.3 dieses Load Limit generell erhöht werden soll. Was mit der aktuellen Version passiert ist, ist einfach, dass die Gesamtbelastung der einzelnen Items reduziert worden sind. Deshalb ist vielleicht dem einen oder anderen schon aufgefallen, dass es aktuell schon möglich ist, dass wir hier mehr Items platzieren können. Generell wurde hier noch erwähnt, dass es künftig angenehmer sein soll, im Baumodus zum Arbeiten, Möbel zu platzieren und so weiter und so fort. Das ist doch auch noch für viele oftmals ein bisschen umständlich und mühsam, und hier wurde uns auf jeden Fall noch bekannt gegeben, dass hier künftig auch weitere Verbesserungen stattfinden werden. Ich vermute mal, wir werden auf jeden Fall, bevor die neue Version droppt, hier auch nochmal genauere Infos bekommen, was denn hier künftig alles im Detail verbessert wird. Aktuell ist bekannt, dass wir mehr Kontrolle haben werden über das Platzieren von Möbel, über Landschaftsgestaltung und auch das Platzieren von Gebäuden, dass das ein bisschen besser gestaltet wird. Das freut mich auf jeden Fall wirklich sehr, weil ab und zu ist es dann einfach ein bisschen mühsam, die ganzen Sachen zu platzieren und auszurichten, und ich denke, das wird auf jeden Fall sehr viele da draußen freuen. Dann stellt sich natürlich die Frage, was wird mit Version 2.3 generell auf uns zukommen? Und hier ziehe ich jetzt quasi meine Schlüsse auch, was war denn letztes Jahr da so am Start mit damals Version 1.3. Da hatten wir hier das Update mit Königin Philomia, wo wir den neuen Dungeon dazu bekommen haben im Schloss und sich quasi eben alles um
die Storyline von Königin Philomia gedreht hat. Das war quasi ein reiner Event-Patch, fand ihn aber tatsächlich ganz nett gestaltet, weil wir doch ein bisschen mehr Hintergrundgeschichte bekommen haben, eben unter anderem zum Palast, zur Königin, warum ist sie hier gelandet und so weiter und so fort. Für den Fall der Fälle, dass das jemand noch nicht gemacht hat, möchte ich jetzt an der Stelle auch nicht spoilern, aber wie gesagt, der ganze Patch hat tatsächlich hier im Palast stattgefunden und hat uns hier einen neuen Dungeon gebracht, neue Events und eben neue Event-Story, und somit haben wir auch einfach ein bisschen mehr Hintergrundwissen zu Mirrorland bekommen, zum Palast bekommen, und es hat sich ja quasi, ich nenne es jetzt mal eine Hauptnebenstory, würde ich es jetzt mal so betiteln, weil es ist ja doch auch mit vertonten Dialog, es ist mit Cutscenes und so weiter und so fort, wo man dann auch einfach mehr Hintergrundwissen eben zum Mapping bekommen hat, in dem wir uns zu dem Zeitpunkt quasi bewegt haben. Wie kann es denn nun aber auch weitergehen mit Version 2.3 und wann gibt es wieder Hauptstory? Meine Vermutung ist, wie gesagt, dass Version 2.3 ein Event-Patch sein wird, ähnlich wie wir das auch mit Version 1.3 bereits hatten. Aber natürlich sind wir aktuell quasi auf dem Mapping Itzaland unterwegs und ich vermute mal ganz stark, dass wir mit Version 2.3 und auch 2.4 einfach mehr von Itzaland erfahren werden, mehr Einblicke in dieses Mapping bekommen werden, dass das Ganze hier auch noch voll und ganz ausgeschöpft wird. Ich habe 2 Spekulationen, in welche Richtung das Ganze weitergehen könnte. Wie gesagt, ist alles nur spekulativ und Vermutung. Wissen tue ich natürlich nichts. Aber unter anderem haben wir hier diesen Bereich mit dem Titanenfriedhof. Hier haben wir so gesehen noch nicht wirklich etwas erlebt. Wir hatten ja ganz zum Schluss unter anderem unsere letzte Sequenz, die wir hatten in Mirrorland, wurde ja Niki unter anderem gesehen, wie sie dann quasi an diesem großen Grabstein da hinten stehen wird. Das könnte eventuell so ein Part sein, den wir hier durchmachen, wo wir einfach nochmal ein bisschen mehr Informationen über Itzaland bekommen, was es mit dem Titanenfriedhof auf sich hat und so weiter und so fort. Das heißt, das wäre eine eventuelle Möglichkeit, könnte aber natürlich auch in die Hauptstory integriert sein. Aber ich vergleiche das jetzt einfach mit dem Palast von Königin Philomia. Der hatte ja hauptstory-technisch auch nicht wirklich eine Rolle gespielt im Sinne von, wir mussten dahin, wir mussten den besuchen, sondern das war ja immer nur verwickelt in Event-Stories. Deshalb hier die Vermutung, dass das eben in einem der Event-Patches sein könnte, wo es sich dann eben um den Titanenfriedhof dreht und wir hierzu nähere Einblicke bekommen werden. Die zweite Vermutung, die ich habe, ist hier bei diesem Schädelfelsen, nenne ich es jetzt einfach mal, und zwar in diesem Bereich der Map. Wenn man sich hier unter anderem aufhält, hört man auch ab und zu ein ganz komisches Rollen, wo natürlich hier schon spekuliert und vermutet wird, wie das Ganze weitergehen könnte. Es könnte vielleicht auch hier sich dann ein neuer Dungeon auftun, ist wie gesagt alles nur spekulativ meinerseits, und ich habe natürlich auch schon mal mein Glück hier hinten versucht auf der Map und das schaut nämlich auch ganz interessant aus. Ich bin jetzt hier ans Ende der Map quasi mit meinem Eis-Outfit, war gar nicht so einfach. Ich bin vielleicht 3-mal aus Versehen gestorben, aber das müssen wir jetzt hier nicht an eine große Glocke hängen. Aber ihr seht jetzt quasi auch, wo ich mich hier auf der Map gerade befinde und ich finde, das schaut schon ein bisschen spannend aus. Ich nehme jetzt hier mal alle Filter raus, damit ihr hier auch wirklich alles sehen könnt. Und zwar seht ihr nämlich hier, dass das Wasser so ganz geradlinig aufhört. Das wird hier einfach abgeschnitten und es wurde hier quasi nicht, sage ich mal, unter Anführungsstrichen sauber gearbeitet. Ja, wenn ihr hier seht, das hört hier einfach auf, schwuppdiwupp, hier geht die Map irgendwie weiter. Es ist aber alles in Nebel gehüllt.
Also ich finde, das könnte durchaus so ein Anschein sein, dass hier auf jeden Fall irgendwas weitergehen könnte, weil ansonsten finde ich, ist das Ganze ein bisschen sehr, sehr random, vor allem für Infold Games, ne, dass da hier einfach sich irgendjemand gedacht hat, so schwuppbupp, Feierabend hier, du mal einfach nicht mehr weiterbauen. Würde jetzt für mich eher weniger Sinn ergeben, deshalb das wollte ich auch einfach nochmal mit einfließen lassen, dass hier eventuell was weitergehen könnte. Das würde ich dann aber eher für eine Hauptstory sehen, dass hier quasi die Map weitergehen könnte. Was hier in diesem Bereich der Map auch noch ein bisschen fragwürdig für mich ist, dass hier quasi die Map-Grenze hier so ordentlich reingeht und erleuchtet ist. Und ihr seht auch hier, das schaut auch ein bisschen spannend aus hier. Dieser Unterschied hier vom Wasser und dann Cut und hier quasi der Wasserfall. Könnte da eventuell was weitergehen? Wer weiß das schon so genau? Auf jeden Fall, das hier ist die Richtung. Und wenn ihr euch erinnert, ganz am Anfang gab es nämlich früher hier diesen ganzen Bereich nicht. Das war damals noch zu Closed-Beta-Zeiten, da war hier eine Felswand. Hier waren Berge, man hätte nie gedacht, dass es hier in diese Richtung weitergeht. Deshalb würde ich das hier nicht ausschließen wollen, ob da nicht eventuell noch, weil das ist schon sehr random, dass hier auf einmal und dann geht das hier so rein. I don't know. Wollte ich nur mit ins Auge gefasst haben. Hauptstory-technisch dürfen wir auch nicht vergessen, haben wir gesehen, wie quasi und alle, die die Hauptstory bis hierhin noch nicht gemacht haben, bitte mal ganz kurz weghören. Ich hebe dann kurz die Hand, wenn ich nicht mehr darüber rede. Haben wir gesehen, wie diese böse Lady mit dem Boot weggefahren ist und ich vermute ganz stark, dass das hier in diesem Bereich passiert sein muss, wo diese böse Lady quasi abgehaut ist. So, Spoiler wieder vorbei. Das heißt, ihr könnt jetzt alle wieder zuhören, die nicht gespoilert werden wollten zur Hauptstory. Last but not least befinden wir uns in dieser Area der Map hier, wo es ebenfalls sehr ausgeschnitten wird. Hier vermute ich aber ganz stark, das wird dann etwas sein, was vermutlich mit Version 2.5 auf uns zukommen wird, weil wir wissen ja bereits aus sämtlichen Videos, dass das noch nicht alles von der Map ist, was wir hier aktuell bekommen haben und wir wissen, es wird eine goldene Stadt geben und die wird ja dann vermutlich irgendwo hier oben sein, deshalb gehe ich mal schwer davon aus, dass sich hier in diese Richtung das Mapping dann noch weiterziehen wird. Wir sehen hier auch schon, hier geht es dann verlaufend vom Wasserfall quasi weiter. Hier ist diese Area. Aktuell schaut das Ganze so aus. Natürlich habe ich auch schon mein Glück versucht mit dem Fahrrad und so weiter und so fort. Ne? Ich bin ja immer ein bisschen ein neugieriges Näschen, aber leider habe ich hier nichts herausfinden können. Aber die Entwickler wissen ja auch, dass es so neugierige Näschens wie mich da draußen gibt, die immer alles herausfinden wollen und ausprobieren und testen. Deshalb glaube ich, wurde hier auch noch gar nicht erstmal was reingepatcht. Aber ich könnte es mir sehr, sehr gut vorstellen, dass quasi hier in diese Richtung was weitergehen könnte. Vielleicht tut sich dann nur als Vermutung bei dem Wasserfall irgendwie eine Höhle auf und wir kommen dann da durch und dort weiter. Ähnlich wie wir das Ganze hier auch hatten, diese Passage dann, dass wir zu den Wunschwäldern gekommen sind und uns ja dann somit diese ganzen Bereich der Map freischalten konnten. Das war es soweit von meiner Seite mit den Infos, die wir bereits haben zu Version 2.3, was auf jeden Fall kommen wird und den Vermutungen und Spekulationen, wie es weitergehen wird in Bezug auf Version 2.3, 2.4 und 2.5. Wie gesagt, ich gehe schwer davon aus, dass 2.3 und 2.4 jetzt nochmal Event-Patches sein werden mit Event-Stories und mehr Infos zum Itzerland und dass dann ab 2.5, dass wir dort dann mehr Hauptstory bekommen werden. Schreibt mir mal gerne eure Gedanken, Vermutungen und Spekulationen in die Kommentare. Wie ihr wisst, ich liebe es ja hier immer zu spekulieren und Dinge auszuprobieren. Bin ich immer sehr, sehr neugierig, was ihr auch davon haltet. Und wie immer freue ich mich, wenn wir uns in einem meiner anderen Videos wiedersehen.
Frisur passt. Meine Frisur. Oh, Junge, und ich geschaut, ob meine Frisur passt. Hoppala. Aber die gepasst, die haben die Haare nicht gemacht. Die müssen doch nur ein nettes Dinnerplätzchen bauen, wo wir J-Beamchen als Rehbraten verspeisen werden. Einmal das Haus, bitteschön. Haus platziert. Sehr schön. Gut. Dann raus. Speicher. Wo ist denn schön? Wo habe ich schön und Platz? Hallo? Wo ist die Badewanne? Hallo? Die haben die durch den Stern gehoben und ein Video gemacht. Das ist Ölleierdekoration. What? Ja, ich bin der Opfer. Ah, du hast gar keinen Ton. Warum? Gott, ich habe auf Stumm. I'm sorry. Qualität. Du. Los. Da haben jetzt die Großholme im Weg. Lieben wir. Ei. So, los. Beweg dich. Oh, die Schweine. Haben wir allverwandt gemacht. I cannot believe this. Was tue ich denn jetzt?